In der Nacht gingen bei der Feuerwehr mehrere Notrufe ein, die von Flammen und starker Rauchentwicklung berichteten. Beim Eintreffen der Einsatzkräfte stand die Halle in Vollbrand. Gasflaschen explodierten und es kam zu Verpuffungen durch geplatzte Reifen. Ja, das ist natürlich alles keine gute Kombination in so einer Halle, ne? Also, das ist wirklich so eine Sache mit dem Gas. Die einen halten ja viel davon. Ich bin ja auch ein Freund vom Gas im Camper. Aber wenn sowas hier passiert, dann hätte ich es natürlich lieber nicht drin, ne?